In diesem Video frage ich mich, was mit Menschen mit schweren körperlichen Beeinträchtigungen passieren würde, wenn in Deutschland ein nicht-nuklearer Krieg ausbricht. Ein flächendeckender Krieg, wie damals im Zweiten Weltkrieg. Achtung, dieses Video kann Ängste auslösen. Ich spreche sehr offen und realistisch über ein Thema, das kaum jemand anspricht. Nach meiner Recherche konnte ich selbst mehrere Nächte nicht schlafen, weil die Fakten wirklich hart sind. Wenn du also leicht Angstzustände bekommst oder dich solche Themen stark belasten, sieh das Video bitte nicht an. Ich lebe mit einer schweren körperlichen Behinderung, sitze im Elektrorollstuhl und bin auf tägliche Unterstützung angewiesen. Schon bei einer Naturkatastrophe wären viele Menschen mit Behinderungen aufgeschmissen. Aber ein Krieg wäre die reine Apokalypse. Wenn Sirenen heulen und alle in Schutzräume rennen, könnten Menschen, die auf technische Hilfsmittel angewiesen sind, nicht fliehen. In Deutschland gibt es bis heute keine flächendeckend barrierefreien Schutzbunker. Die meisten alten Anlagen wurden stillgelegt oder sind für Rollstuhlfahrer unzugänglich. Neue Konzepte sehen zwar vor, Tiefgaragen oder U-Bahnhöfe künftig barrierefrei nachzurüsten, doch das ist bisher nur Zukunftsmusik. Ich müsste in meiner Wohnung bleiben, vielleicht im Bad, weil es dort keine Fenster gibt. Genau so haben es viele behinderte Menschen in der Ukraine getan, als die Bomben fielen. Sie blieben einfach zurück, weil sie keine Möglichkeit zur Flucht hatten. Seit Beginn des Ukraine-Krieges frage ich mich, was dann mit mir geschehen würde. Würden in so einer Situation wirklich alle meine Assistenzkräfte noch zu mir kommen? Würde die Pflege noch funktionieren? Wie lange gäbe es Strom, Wasser, Medikamente? Und was passiert mit den vielen Menschen, die in Heimen oder Pflegeeinrichtungen leben, wenn der Krieg den Alltag zerstört? Darüber spreche ich nun, ehrlich, realistisch und so, wie es wahrscheinlich wirklich wäre. Ich wäre völlig darauf angewiesen, dass meine Assistenzkräfte zu mir kommen. Doch was, wenn sie es nicht mehr schaffen? Oder einige nicht mehr zum Dienst erscheinen? Wenn Straßen zerstört sind, der Weg zu gefährlich ist? Oder wenn die Assistenzkraft, die gerade bei mir ist, zu ihrer Familie muss, weil sie selbst in Gefahr ist? Ich könnte das sogar verstehen. Niemand kann von anderen verlangen, ihr eigenes Leben zu riskieren. Aber für mich würde das bedeuten, ohne Hilfe könnte ich weder essen noch trinken, nicht ins Bett und auch nicht wieder heraus. Vielleicht käme irgendwann Hilfe, Feuerwehr, THW oder sogar Soldaten, um Menschen wie mich zu evakuieren. Das wäre meine einzige Hoffnung. Die Bundeswehr dürfte im Inland helfen, aber ob sie genug Kapazitäten hätte, um hilfebedürftige Menschen zu retten, ist fraglich. Im Ukraine-Krieg wurden viele behinderte Menschen in Heimen zurückgelassen. Manche starben dort, weil niemand mehr kam. Genau das könnte auch hier passieren, wenn das System einmal zusammenbricht. In Pflegeheimen wäre es anfangs vielleicht etwas besser. Dort gibt es Personal, Vorräte und Notfallpläne. Aber Papier ist geduldig. Ein echter Krieg überfordert jedes System. Wenn Bomben fallen, kann man ein Heim nicht einfach evakuieren. Die meisten Bewohner sind pflegebedürftig, viele bettlägerig. Man bräuchte Spezialfahrzeuge, Medikamente, medizinisches Personal, mitten im Kriegsgebiet. Manche Einrichtungen würden versuchen, alle in den Keller zu bringen, mit Notstromaggregat und begrenzten Vorräten. Doch das hält nur Tage oder Wochen. Wenn Treibstoff, Essen oder Medikamente ausgehen, sind sie auf sich allein gestellt. Auch dort würden Pflegekräfte irgendwann an ihre Grenzen kommen. Viele hätten Angst um ihre Familien. Einige würden bleiben, bis sie selbst zusammenbrechen. Andere müssten fliehen. Ich kann es niemandem verdenken. Aber das bedeutet, Bewohner werden zurückgelassen. Und das ist kein neues Szenario. Schon im Ersten Weltkrieg verhungerten Zehntausende Menschen mit Behinderungen, weil niemand mehr helfen konnte.
Wie lange die Pflege bezahlt oder organisiert bleiben würde, ist schwer zu sagen. Anfangs würde der Staat sicher versuchen, alles weiterlaufen zu lassen. Renten, Pflegegeld, Gehälter. Das würde man versprechen, um Ruhe zu bewahren. Aber wenn Banken, Server oder Verwaltungen zerstört sind, nützt Geld nichts mehr. Schon heute steht die Pflege am Limit. In einem Krieg würde sie sofort zur Nebensache. Die Regierung müsste jeden Euro in Militär und Versorgung stecken. Vielleicht würden Pflegekräfte dann als kriegswichtig gelten. Ihre Arbeit wäre Pflichtdienst, nicht mehr bei den Menschen zu Hause, sondern dort, wo der Staat sie braucht. In Krankenhäusern, Notlazaretten oder Pflegeheimen, die noch irgendwie funktionieren. Für viele von uns hieße das, niemand käme mehr. Und ohne Treibstoff, Strom und Medikamente geht irgendwann gar nichts mehr. Dann helfen auch keine Gesetze und keine Vorschriften. Selbst wenn anfangs noch etwas funktionieren würde, käme das System schnell an seine Grenzen, bis schließlich alles zusammenbricht. Ich glaube, die Pflege würde nach wenigen Wochen zerfallen. In manchen Gebieten vielleicht schon nach Tagen. Sobald keine Lieferungen mehr ankommen, kein Benzin, kein Strom, keine Medikamente, kein Essen, steht alles still. Dann geht es nicht mehr um Pflege, sondern nur noch ums nackte Überleben. Manche würden überleben, weil sie Glück haben oder weil jemand sie nicht im Stich lässt. Viele andere nicht. Besonders Menschen, die rund um die Uhr auf Hilfe angewiesen sind, hätten kaum eine Chance. Im schlimmsten Fall wäre ich allein in meiner Wohnung, ohne Wasser, ohne Strom, ohne Kontakt zur Außenwelt. Ich sitze im Dunkeln, draußen die letzten Sirenen, Explosionen, Schreie. Und vielleicht kommt niemand mehr. Vielleicht überlebt man ein paar Tage, vielleicht auch nicht. Ein gesunder Mensch kann bis zu 4 Tage ohne Wasser überleben, aber ich will ehrlich sein. Menschen wie ich wären ohne Hilfe in einem flächendeckenden Krieg wahrscheinlich die Ersten, die verdursten. Ich finde, darüber muss man reden, weil Frieden oft selbstverständlich wirkt, bis er weg ist. Und weil es in Deutschland Hunderttausende Menschen gibt, die hilflos sind, abhängig von Pflege, Technik und Menschen, die helfen. Ein Krieg würde all das zerstören. Ich hoffe, dieser Gedanke reicht, um zu begreifen, wie viel wir wirklich zu verlieren haben. Nicht nur Häuser, Geld oder Freiheit, sondern das Leben deiner Mitmenschen, die sich nicht selbst retten können. Deshalb wünsche ich mir, dass wir alles tun, um nie in so eine Lage zu kommen. Für die Schwächsten in unserer Gesellschaft wäre ein Krieg nicht nur eine Bedrohung, es wäre das Ende.